Alleen weer met Marcel, mag het al om God of Ragnarok weer. Los geht's. All diese Verwüstung. Ein passendes Schicksal. Geist. Freya, du kehrst zurück. Astrid, was ist mit dir passiert? Mit deinem Garten? Die Einherjar, ja. Mein Lebenswerk verrottet. Mein Denkmal zu deinen Ehren. Vollkommen verkümmert. Es tut mir leid, meine Königin. Du musst dich nicht bei mir entschuldigen. Niemals. Ich schwor, diesen Garten gut zu pflegen. Bis du zurückkehrst. Für immer inmitten seiner Fäulnis zu leben ist eine gerechte Strafe. Ich komme wieder, Astrid. Kratos, säubern wir diesen Garten vom Gift. Die Erde ist ein Abbild derer, die sie hegen. Solange das Land krank ist, ist es auch ihre See. Wir müssen die Totems zerstören. Sie vergiften Astrids Garten. Hast du den Sprengstoff? Eine Explosion könnte helfen. Vielleicht kannst du es von woanders treffen. Wenn mein Garten blüht, blüht meine Seele. Siegelpfeile bringen hier nichts. Schade. Oh, schön, dass die noch funktioniert. Ein Rüstungsteil, das Lunda gehört. Leider beschädigt, aber ein schönes Stück. Warum liegt es dann hier? Misstraust du ihr, Bruder? Wenn ihre Kugel so wichtig ist, hätte sie sie nicht zurückgelassen. Kann sein. Hier steht was von einem Zauber, der Trolle schlafen lässt, und einer magischen Reliquie, die ihn wieder aufhebt. Ach, lang nicht du es für dich, du sollst es auf den Tag, an dem mein Garten wieder bleibt. Ja, die Gift. Altes Gift.
weiter Winkel. Wir sollten hochklettern. Zu einem besseren Punkt. Okay. Siegelpfeile bringen hier nichts. Siehst du den Sprengstoff? Eine Explosion könnte helfen. Ha, vielleicht kannst du es von woanders treffen. Mama, quack, quack, quack. Oh. Oh, what a thief. Siegelpfeile bringen hier nichts. Sieh nur, die Tür wird durch das Gegengewicht zugehalten. Wenn wir es senken, öffnet sich die Tür. Der wird schnell. Die Ranken sind durch das Fenster gewachsen. Vielleicht kommen wir von der anderen Seite näher heran. Die Ranken, sie wachsen von der Brücke. Na, das lang kann nicht wirklich. Ja. Der Bäume. Hat das Leber. Was ist das? Auch nicht durch.
Es ist kein guter Winkel. Wir sollten hochklettern zu einem besseren Punkt. Irgendwo. Ach, meine Ruhe. Sehe ich jetzt das Wort? Das Wort? Ja, ich bin. Wieder der Rapp-Motiv. Dann wäre auch wieder ein Ding. Ah, ich habe eine düstige Schade. Wasserfälle. Wir sind nah dran. Dort vorne sollte ein Tor sein. Ja, warte. Ich wollte doch noch ein Ruhe kommen. Oh nein, da wollte ich gar nicht. Wenn ihr jetzt noch meine Pistole finden würdet. Trotz dem Treffer. Okay. Das ist ein Gärtnerin. Hexe.
Was ist los? Ich starr. Und ihr werdet mir helfen. Natürlich, Gunhild. Doch zu welchem Zweck? Als die Einherjahr kam, mussten wir uns irgendwie wehren. Mein Vorschlag war Zeldermagie. Ich verstehe deine Verzweiflung, aber das war töricht. Eindeutig. Ich hatte das Glück, getötet zu werden, bevor mein Geist verdarb. So wie ihre. Ihr müsst sie befreien. Natürlich. Zeldermagie ist so schonungslos. Eine Qual für diese armen Seelen. Dann schenken wir ihnen den Tod. Alter! FRB. Heckland, was? Ich frage mich, wie wir da hochkommen. Geht nicht. Nicht, wenn die Ranken im Weg sind. Die Seelen meiner Freunde sind immer noch verdorben, oder? Schenk ihnen die Freiheit des Todes. Ey, oh, das ist aber gemein. Ja, oder fies. Ich guess, das kann ich nicht. Ja. Noch mehr von Lundas alter Rüstung. Jetzt haben wir fast den kompletten Satz. Da lang müssen Zeder sein. Wir müssen einen anderen Weg finden. Ja. Pfeile bringen dir nichts. Das ist das, was ja nicht aus. So, okay. Diese Pfeile bringen hier nichts. Sehen stabiler aus. Wir müssen auf die andere Seite und sie herablassen. Okay, schade.
Das hat kein Gott mehr. Was? Das langt mir zum Mittelleiter. Oh, schade. Und? Ey, fies! Und wie ist es, zurück zu sein? Als wäre ich gar nicht zurückgekommen. Alles hat sich verändert. Ich bin hier eine Fremde. Das Gefühl kenne ich. Das Runenbar ist da drüben erschienen. Siehst du? Wo? Megin. Jetzt sollten wir an den Hochzeitsort kommen. Hat er dich nicht gesehen? Bitte, bitte beende ihr Leid. Ich denke, bei einer Seite ja. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Tut mir leid, dass es euch gefallen hat. Lassen wir es ab. Tschüss zusammen.